Hallo Leute und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich habe mir für den Lenovo ein kleines RAM-Upgrade-Kit besorgt, und zwar von 8 auf 32 GB, da er so langsam sowohl bei Spielen als auch bei Videobearbeitung ziemlich an seine Grenzen kommt. Viel Spaß dabei! Zuerst müsst ihr mal das Gehäuse öffnen. Ein paar von euch, die das letzte Video verfolgt haben, wissen schon, wie das geht. Ich packe euch da eine Sprungmarke unten in die Beschreibung, damit ihr direkt hinspringen könnt. Hier ist nochmal eine Abbildung, welche Schrauben alle geöffnet werden müssen. An der Erhebung hinten, die Schrauben sind länger, die solltet ihr euch nebenhin legen, weil die dürfen nirgendwo anders reingedreht werden. Jetzt beschleunigen wir das Ganze mal wieder. Mein Tipp ist immer, sich die Schrauben so in einem Muster hinten hinzulegen, wie ihr sie schon rausgedreht habt. Das Öffnen könnt ihr mit einem Fingernagel probieren, geht aber nicht gut. Ich benutze hier, wie auch beim letzten Video, einen Kunststoffkeil aus meinem Autosammelsorium. Weil ihr damit das Gehäuse nicht beschädigt. Mit ein bisschen Gefühl arbeiten, dann gehen auch keine Clips kaputt. Und dann könnt ihr den Gehäusedeckel nach hinten rausschieben. Hier auf der rechten Seite seht ihr dann diese Silberfolie, die müsst ihr nach oben jetzt aufmachen. Da ist so ein kleiner Klebestreifen drauf. Und dann seht ihr auch schon den jetzigen Speicherriegel. Das ist zurzeit ein 8 GB Modul. Jetzt müsst ihr links und rechts die Klammern nach außen ziehen und könnt den Arbeitsspeicher aushaken. Hier sind die zwei neuen Module, jeweils 16 GB. Man muss dazu sagen, eigentlich gibt der Hersteller an, dass nur 16 GB verbaut werden können, aber die 32 GB passen. Und wichtig, werden auch anschließend unterstützt. Noch schnell in die richtige Richtung drehen. Wieder in diesen 45 Grad Winkel einsetzen und dann nach unten drücken und einklicken. Auch der zweite muss gedreht werden. Na komm. So, wieder 45 Grad. Und dann nach unten klicken. Beim oberen Modul geht es ein bisschen schwerer. Ja. Jetzt könnt ihr schon das Gehäuse wieder nehmen, weil im Grunde genommen seid ihr fertig. Und der Deckel wird jetzt wieder zu euch hin eingehakt. Ihr müsst das Notebook ein bisschen anheben. Und dann zu euch hin einhaken und festklicken. Und jetzt einfach nur mit ein bisschen sanfter Gewalt den Deckel wieder drauf drücken.
kommen die 2 längeren Schrauben. Ich halte es euch hier nochmal an. Die müssen unbedingt da rein, nirgendwo anders reinschrauben. Die restlichen Schrauben sind alle gleich. Aber wenn ihr am Anfang auf mich gehört habt und habt die euch passend dahinter aufgesetzt, kann euch ja nichts passieren. Jetzt könnt ihr das Notebook wieder umdrehen. Ich hätte vielleicht auch mal ein bisschen Staub wischen können vorher. Es ist gar nicht mal so einfach, das Passwort einzugeben, wenn man dann hinterm Stativ noch steht. Und hier sehen wir auch schon, die 32 GB wurden erkannt. Und damit haben wir unsere Arbeit quasi erfüllt. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich wie immer über einen Daumen nach oben freuen. Wenn ihr mehr Videos dieser Art haben wollt, schreibt es mir einfach in die Kommentare. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Macht's gut.